CatBat versus CatBat Klon. Was für ein wunderschöner Tag im Zwei-Bäume-Park. Ich liebe diese Landschaft hier. Ich falle. Oh mein Gott, ich wette, das war ein Klon. Richtig geraten, mein alter Erzfeind. Ich werde dich besiegen. Und wie? Ich wusste, dass du es fragen wirst. So nämlich. Haha, haha. So langsam sollte ich das nicht mehr fragen. Haha, haha, haha. Nur ganz kurz später. Hoffentlich bekomme ich davon nicht ins Gefängnis. Mami.